Die MissHard-Filmtitel-Kollektion Nummer 3 All ihre Lieblingsfilme Schlecht verstanden, schlecht ausgesprochen, schlecht geschrieben 20.000 Meisen unter dem Meer Die Brücke am Kawaii Der Polarexpressionismus In einem Pfand vor unserer Zeit Mein Schlachter Totoro Falsches Spiel mit Roger Rabi Neon, der Profi 28 Hagen-Dazs-Later District 9 3 Viertel Harry Potter Herr Reporter Eulenkacke auf der Treppe von Hogwarts Der Grund brutale Killerspiele Harry Schnotter Harry Otter Terracotta Terracotta Der Grund